Einen wunderschönen guten Tag, ihr Erdenbewohner. Moin Menschheit, moin Getier, moin Pflanzen, moin ihr Elemente. Entstanden aus Atome, ne? Luftleerer Raum mit den göttlichen Willen, den geistlichen, göttlichen geistigen Willen. Ich habe hier ein Gedicht mir herausgefunden aus unserer Lektüre, der deutschsprachigen Lektüre. Dieses Gedicht ist aus dem 16., 17., 18. Jahrhundert, auf jeden Fall, nee, Moment, 1800, aus dem 1852, und zwar von den Herrn Sonnenschein Robert Reinig. Kennt ihn jemand, den Robert Reinig? Sehen Sie, seht ihr? Robert Reinig war ein deutscher Dichter, Poet, gerade für die Kinder. Nicht nur für die deutschen Kinder, aber er hat über Deutsch gesprochen und die Chinesen haben ihn nicht verstanden. Deswegen für die deutschsprachigen Kinder war er der Sonnenschein und für die ganze Menschheit, weil er seine Verse in liebevoller Leichtigkeit und göttlicher Harmonie uns dargebracht hat. Und ich möchte versuchen, probieren, es wiederzugeben. Der Robert Reinig ist am 22. Februar 1805 in Danzig geboren. Und er ist am 7. Februar 1852 gestorben. O Freiheit, wer führt dich hierbei, dich herbei? Nicht Mord, nicht und nicht der Lasterschrei. Nur wann erstickt der Selbstsucht glühen, wirst du in Herrlichkeit erblühen. Und Gleichheit bringt sie nur der Tod. Nein, allen strahlt ein Morgenrot. Ja, glaubt, die Guten sind sich gleich, ob hoch, ob tief, ob arm, ob reich. Du Bruderliebe, Bürgerhort, der reinsten Lehre, reinstes Wort. Geschändet hat man dich entehrt, zur Mörderfackel dich verkehrt. Vom Himmel nahmst du deinen Lauf, zum Himmel flamme freudig auf. In reiner Tat, in heiliger Brand, so segne Gott das Vaterland. Mutter Erde und Vaterland ist eins. Mutter Erde ist unsere gemeinsame Heimat und das Vaterland ist unsere Stube. Im Moment. Die Türen stehen offen. Ich habe noch ein zweites Gedicht von den Herrn Robert Reinig. Das möchte ich gerne auch nochmal vortragen. Ich wünsche, es kommt irgendwie an und ich kann es irgendwie ganz gut rüberbringen. Vor allem eins, mein Kind, sei treu und wahr. Lass nie die Lüge deinen Mund entweihen. Von alters her im deutschen Volke war der höchste Ruhm, getreu und wahr zu sein. Du bist ein deutsches Kind, so denke dran. Noch bist du jung. Noch ist es nicht so schwer. Aus einem Knaben aber wird ein Mann. Das Bäumchen biegt sich, doch der Baum nicht mehr. Sprich ja und nein und dreh und deutle nicht. Was du berichtest, sage kurz und schlicht. Was du gelobest, sei dir höchste Pflicht. Dein Wort sei heilig, drum verschwend es nicht. Leicht schleicht die Lüge sich heran, ans Herz heran. Zuerst ein Zwerg, ein Riese hinternach. Doch dein Gewissen zeigt dein Feind dir an und eine Stimme ruft in dir, sei wach. Dann wach und kämpf, es ist ein Feind bereit. Die Lüge in dir, sie drohe dir Gefahr. Kind, Deutsche kämpften tapfer alle Zeit. Du deutsches Kind, sei tapfer, treu und wahr. Ich möchte dazu betonen, dieses Gedicht ist vor 1900 geschrieben. Vor dem Ersten und Zweiten Weltkrieg. Nur mal so nebenbei. Ich möchte darauf hinweisen, dass wir jetzt und hier am Leben sind und in jedem Augenblick uns neu entscheiden können, ob wir gegen etwas sind, was der Welt gehört. Das Leben, die Liebe, das Zusammengehörigsein. Oder ob man sich immer noch dagegen stellt. Ich wünsche ein schönes Hiersein. Ein freudiges, ein gesundes, ein glückliches, ein gemeinsames, frohes neues Jahr.